Irgendwann, während wir gespielt haben, ist ein volles Bier auf die Bühne zu fliegen. Wir durften dort Hotel spielen, an einem so Bar- und Pub-Festival. Ich glaube, es war irgendwie eine Osterparty oder so ist das gewesen. Eigentlich recht gut der Dinge dorthin gegangen und wir gewusst haben, es wird etwa 2000 Leute haben. Und dann sind wir vor diesen 2000 Leuten, sehr jungen Leuten, auf die Bühne. Es hat einfach kein Schwein interessiert. Stimmungstoter hätte es gar nicht können sein. Haben wir nie erlebt vorher. Bis jetzt war es immer so gewesen, dass, wenn es Leute hatte, dann haben die auch Freude an dem, was wir gemacht haben. Ja, zwei Schlüsselmomente. Der eine ist, haben wir im Nachhinein erfahren, ist tatsächlich jemand unseren Tontechniker fragen, ob er als DJ etwas anderes auflegen könnte. Und andererseits ist irgendwann, während wir gespielt haben, ist ein volles Bier auf die Bühne zu fliegen. Und dort habe ich dann das Konzert unterbrochen und mal gesagt, ja, dass das nicht so die Art ist, die wir schätzen. Erstaunlich war aber nicht, 2 Monate später waren wir im gleichen Ort für ein Schwingfest. Und dort hat es dann wieder getatscht. Wir haben in einer Region die gleiche, Halle die gleiche, die Leute vielleicht ein bisschen die anderen. Ja, es braucht manchmal wenig.